geht's ja, der gleiche Scheiß zu Ostern. Immer diese Rumbatzerei. Alles is voller Farb. Die Finger, das Gewand auch noch. Sag einmal, weißt du, wo die Zeitung ist? Meinst du die da? Jetzt sag bloß, das ist die von heit. Ja, Entschuldigung, dass ich nicht aufs Datum geschaut hab. Ja, und wie soll ich jetzt aufs Klo gehen? Du wirst es auch einmal ohne Zeitung schaffen. Was soll denn der ganze Zirkus da eigentlich? Den ganzen Zirkus veranstalt ich nur, weil dei Mama morgen zum Kaffeetrinken kommt. Und ich hör mir nicht wieder an, dass bei uns überhaupt nicht nach Ostern ausschaut. Ja, und jetzt bin ich schuld, dass du zwider bist, nur weil du zu blöd zum Aufräumen bist, oder was? Was bin ich? Ja, die ganze Umeinanderbatzlerei da. Gibt's denn da keine einfachere Methode nicht zum Aufräumen? Doch, die gibt's schon. Funktioniert aber nur für blaue Oa. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.